Herzlich Willkommen zu Ellenring zum DLC. Lamentierende Visage. Ja, das ist, ja, läuft unter Fackel, ne? Läuft dann unter Waffe. Einzigartiges Talent. Augenbinde des Glücks. Schwingt den Kopf, während ihr die Augen bedeckt. Um einen Wehklagen auszustoßen und den Anwender des Talents vorübergehend schwer sichtbar zu machen. Wenn ihr Glück sucht, ist es besser, gar nichts zu sehen. Ja, und deswegen habe ich hier auch so ein bisschen gelbliches Licht. Jetzt wollen wir doch mal sehen, ob das tatsächlich funktioniert. L2, ne? So, nochmal sehen, ob der mich jetzt wirklich erkennt. Einen Schritt zurück. Nö, der will nicht angreifen. Okay. Aha. Der hat mich erkannt. Am Anfang nicht. Also ist jetzt, die Fackel sozusagen ist nicht gelevelt. Also er sieht mich eindeutig. Ah, ja. Ne. Ah, da bin ich jetzt wieder sichtbar. Ah, da bin ich jetzt wieder sichtbar, ne? Ah. Ah, lassen wir das mal. Der rennt mir immer noch hinterher. Ist ja furchtbar. Gut, lassen wir das Spiel. Vorhin hat es eigentlich einen Züte klappt. So. So, den hier nochmal. Ah, er wurde eigentlich Trompeten, ne? Nö, will er nicht. Ja, verbraucht nicht allzu viel FP. Ah, ja, jetzt. Na gut, okay. Alles klar. Jetzt mache ich mich mal hier aus dem Staub. Muss ja nicht jedes Mal dasselbe sein hier, dass ich mich gegen den ganzen Haufen verteidigen muss. Also nochmal hinsetzen. So. Ja gut. Könnte sein, dass wenn die Fackel gelevelt ist, das dann besser und länger funktioniert. Kann schon sein. Gut. Und ich zeige mal, wo man diese Fackel herbekommt. Und zwar wäre das hier im unteren Bereich. Kerker des Klägers, ne? Ähm, ja. Da folgt ein recht langes Video auf dem Weg zur Fackel. Äh, ist ohne Kommentar. Ich laufe einige Wege doppelt. Ich hatte es vorher auch noch nicht. Und ich wünsche dann schon mal viel Spaß beim Zuschauen. Ich laufe. Ich laufe. Ich laufe. Was ist das? Das war's für heute. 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 Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.